stille Ruhe. Doch du deckest mit dem Fittich deiner Liebe sanft mich zu. Unter deinem sanften Fittich find ich Frieden, Trost und Ruhe. Denn du schirmest mich so freundlich, schützest mich und deckst mich zu. Drückt mich Kummer. Goedemorgen Sola, de van jullie wordt even radio hartje. Zij welkom. Op 1250 KKZ en de van jullie wordt even internet hartje. Ik moet het verheben onmerken. De van jullie wordt even internet hartje. www.kikzkcm.com. Zij welkom. Dit zijn je dankjes, je Gottes woord. John Peters hier met je top. Voor de nächste 15 minuten met je dankjes, je Gottes woord uit Apostelgeschichte. Kapitel 2. Sicher bin ich und geborgen, denn bei dir ist süße Ruhe. Mag es auch im Leben stürmen, Herr, dein Fittich deckt mich zu. Unter deinem sanften Fittich find ich Frieden, Trost und Ruhe. Denn du schirmest mich so freundlich, schützest mich von. We zeggen Kevin niet zijn, ungesehene Pflichten, sondern mein Arm tun, wehrlos und verlassen, sehnt sich auf mein Herz nach stiller Ruhe und sagt das Leid, Heiljah Jeist Kjempt. Unter deinen sanften Fittich. Das sind seine Pflichten. Das ist nicht wundervoll? Wie du steht im Zen. Alright. Dit is hier, zoals ik zei, John Peters. En de van jullie wat even video watchen, die waren zijn, ik wil jullie mijn blad hier te fabriek nemen. Ik wil hem smart dan verder naar de fact-check. Ik kijk een beetje President Trump die reden wat hij had te de Amerikanische Länder, was van der top gekomen zijn in Florida. Alright. So we hadden het veel dat thema van wil Judas in de stad veel te vallen. Judas had rechte wohl gemerkt en had zich zelfs het leven genomen. Petrus had rechte wohl gemerkt en had geleerd naar Jezus in de vergebung, naar Jezus in de genade. En Jezus had zich den vrij geholt. Dat is niet aan die Geschichte. Hier is die Geschichte van de bekering. En dan verder vergeet wie we waren kalt over het alle, de tijd vergeet. En dat is ook echt maar zijn niets. Waar we ons dan terugvingen en waar we dan willen waren naar Jezus te komen, als hij naar hem waren rijdt. En vergeet ons. Een van mijn lieblingsvers, die vingen we in Jona kapitel 3, wo het zegt, het woord Gottes komt een tweede maal naar Jona. Jona had gefehlt, hij had buße gedaan en hij heeft God hem nog wel een chance. Ik zie een bijspel van een mens, wat iedere maal een tweede, een derde, een vierde chance gekregen heeft, wegen God in de genade, wegen zijn vergebung. Vandaar hebben we een zeer goede kapitel, een interessante kapitel. Hier is een Heiljah ver, dat is de Pfingsten Heiljah. Maar für mich ist das gerade so wichtig als Weihnachten und gerade so wichtig als Ostern. Ja, die Geschichten müssen sein, aber das muss auch sein. Und diese Geschichte, in der Apostelgeschichte 2, ist das Evangelium bloß nicht fertig. Jesus, zu Weihnachten feiern wir Jesus in die Geburt. Stelle Freitag, dann denken wir an sein Sterben, sein Leiden am Kreuz, für mich und die. Ostern, Sonntag und Montag, dann feiern wir, dass er abgestorben ist. Er hat den Tod überwunden, er hat Sieg gekriegt über den Tod, über 50 Jahre nach Ostern, dann am 40 Jahre nach Ostern sind wir bei seiner Himmelfahrt, wo wir laatst von leben werden. Das muss auch passieren. Jesus sagt, das muss in Erfüllung kommen, sodass der Heilige Geist kann kommen. Und an nu Pfingsten ist der Heilige Geist gekommen. Und ich habe mich gewundert, was von der 33 Jahre und 50 Jahre, was das nicht gewesen ist. Dat Gott selbst hat ihr dir. Gott hat sich Schlaren eingetragen, mein Freund. Gott hat sich Hüt eingetragen. Wir dort in den schönen Himmel gewesen, in der Herrlichkeit. Und nu, wie habt ihr mit uns taub? Er eit, er drank, er schleip, er ward meid, er deed leben, er deed leeren, er starf. Und nu fehlt es noch vor zu merken,
dat er nog wird ein Treister kommen, ein Helper. Ich lese das Wort, was Jesus sagt, das wird ein Helper sein. Wenn Jesus sagt, er wird uns nicht so loten als heimlose Kinder, Orphans auf Englisch. Er wird uns einen Treister schenken, ein Helper, der wird uns lehren, der wird uns Kraft geben, der wird mit uns sein, der wird uns die Überzeugung geben, dass wir seine Kinder sind, wo wir loten an. Das waren sehr, sehr interessante Tiden gewesen. Dit wir, ich nahm das Pfingsten, wann der Heiljah Jeist, aus der Heiljah Jeist raufkam, ich nahm das Ferien, der Geburtstag von der Kirche. Dit wir, wo die Kirche gefällt wird mit dem Heiljah Jeist, dit wir, wo die Kirche aufhängt, mein Freund. Hier habt ihr als die Kirche Jesu Christi. Die wird fertig genannt, die Brut Jesu Christi. Ist die vollkommen? Nee, aber die Brüdgum ist vollkommen. Der Heiljah Jeist, der in der Kirche wohnt, der ist vollkommen. Merkt wie Fehler? Jo. Aber weet je wat ik lees? Wir merken alle Fehler. Entschuldige. Nu kan keiner den Finger wiesen und sagen, oh, die Fehler. Das wird nicht stimmen. Die kannst du nicht sagen, weil wir sind alle fehlerhaftig. Wir haben alle Sinn, wo wir mit kämpfen, und danach die Versuchung, wo wir mit kämpfen. Nu dürfen wir uns untereinander halten als eine Gruppe. Eine Gruppe ist stärker als einer. Das muss ich noch einmal sagen. Eine Gruppe ist immer stärker als einer. Und so, wenn wir top leben als eine Kirche, als die Brut, dann sind wir stark. Und wir sind Part von der Gemeinschaft, von was ich nannte, die Brut Jesu Christi. Mit der Brut wird heisig weiten, hat er die reinigen, hat er die scheren sozusagen, und er sagt, er kann drei von eine Brut, die ohne Fleck ist. Wir würden sagen, ohne Schmerplack sozusagen, ist auf Plautdietsch nicht so. Wegen der Brut Jesu Christi, sie sind es und haben gehört, werden wir einmal aufpassen, was wir von der Brut sein. Jo, das sind Fehler. Die Lehrer merken Fehler. Die Lieder, die Schub, die tun fertig in Erweich die Länge. Aber wir werden aufpassen, was wir von der Brut Jesu sein, wenn das als seine Brut, dann haben wir eine große Life für dich. So hier sind wir dann fertig, der Luther. Und wir waren an, dass wir so wie 120 Menschen in die Buberste Stube, das nennt sich die Buberste Stube. Ich glaube, dass wir kriegen die Stube, wo Jesus hat das oben motiviert. Wir glauben nämlich, dass wir mit den 12, das können vielleicht mehr was sein. Aber hier wären einmal 120 Taub. Ich glaube, dass wir die selbe Stube, sie hatten oben gehört. Das wir dicht wie im Tempel, denn wir waren kurz an, die Menschen kamen alle taub, wo der Tempel war. Und wenn man sagt, dass die kamen sich rasch, und die was taten die? Die lüden und die beten. Christus Jesus befohlen hat, er sagt, Gott in Jerusalem und lürt nur den Helper. Und dort nicht alle die Kummas, wieder eten und treiben und so weiter. Aber dort nicht meine Arbeit auffangen, der Heiljah Jeist Kjempt, und die werden hier lüden und beten, weil man sagt, da kommt ein Wind. Und das redet nicht von einem gewöhnlichen Wind, das sagt ein überraschender Wind. Das wird hier, die kommt dann, und haben gedacht, wir reden fertig von den Heiljah Jeist. Weißt du, was Jeist bedeutet? Das erste Wort Jeist, das bedeutet einfach ein Wind. Jesus sagt, der Jeist, der wird ein Wind in Johannes 3. Aber hier kommt ein Wind, der kommt dann in die Stube, und danach, das Licht ist 4 Flammen. Das sagt nicht, dass es 4 Flammen werden, aber das Licht sind 4 Flammentjes. Die landen über jeder Kopf. 120 Stück sagt es hier. Und dann warte nach einem Ding, die fangen an, in fremde Sprachen zu reden. Die Schrift redet fertig von Zungen. Die reden in Zungen. Und was reden sie? Das sagt, dass der Heiljah Jeist und wir geben. Das sind Kirchen, das sind Gemeinden, die dann meist mit Gewalt, mit Macht sein, die Mats in Zungen reden. Oder wir wollen die mal lernen in Zungen reden. Ich würde nicht fair, wegen hier sagt er, die reden, das ist der Heiljah Jeist und Jeif. Wenn du die Zeit erst, dass du in Tongue reden lässt, und ich glaube an Tongue, die sind von der noch, da wird der Heiljah Jeist die dort geben. Wenn die nicht hat, dann jeft er die vielleicht eine andere Gabe. So nicht wundern, wo sind meine Tongue, oder warum kann ich das nicht. Gott hat die dann eine andere Gabe gegeben. Aber seht ihr ehrlich, bete dafür, dass die was in Tongue reden, aber nicht so denken, dass nie sind nicht ein Christ, wenn er nicht kommt. Wenn hier sagt, es ist der Heiljah Jeist und das Jeif, das ist, was es halt. Der Heiljah Jeist, der wir im Alten Testament gewesen. Wir lesen in 1. Mose, dass wir bloß Butter über die Erde, und das sagt, der Heiljah Jeist schwebt über das Butter. Wir wissen, dass der Heiljah Jeist wir durch aus der Welt gemerkt wird. Dass wir Futter sehen in Heiljah Jeist, wenn Gott sagt, lot uns Menschen merken. Wer wird das? Gott Futter. Gott sehen, Gott der Heiljah Jeist. Hier steht, Johannes 1 sagt, dass sehen wir auch. Er wird das Wort, der Jeist, was die Kraft gewesen.
De Heiljah Jeist is een grote kracht. En im Oude Testament wordt hij verder op einzelne personen uitgegoten, abgegoten, dat een bijzondere goef hadden. De Israëlieten die moesten in de wüste wat bouwen, in de stiftshütte, de tempel wordt met invoerd. En dan zegt hij, de Heiljah Jeist heeft een goven, om houtarbeit doen, om met goud schaffen en zo weiter. De Heiljah Jeist kwam op Zoles, en dan fangt hij aan te prophezeien, fangt hij aan te reden. Aber hier weer het nu tijd, dat die weer op allen uitgegoten worden, werden nu luid. En zo wordt het blijven duiden van Jezus Christus als heiland. De Heiljah Jeist is ook weer de ganze Welt uitgegoten. Jo zegt hij wordt, en dat vinden we in Johannes 16, 8. Waar Jezus zegt dat de Jeist, die wordt eeuwig vieren over 3 dingen. Zin, gerecht en gerechtigheid. De orde wat hij zegt is zin, gerechtigheid en dat gerecht. So, jeder Mensch weet, dat is een rechte weg zum Leben. En jeder Mensch weet, dat het een tooldag zou zijn. En jeder Mensch weet, dat Jezus komt terug, niet zo? Dat is een God. Reimer zegt, dat een God is, jet in de natuur te zijn. Maar wer wies ons dat? Wel, dat is de Heiljah Jeist, so der is een kleine moten op allen uitgegoten, sogar een Weltmensch. Dat hij deze 3 dingen kan ervaren. Zin, gerechtigheid en gerecht. Dat weet we alle. Maar wanneer een mens Jezus aanneemt, dan krijgt hij den Heiljah Jeist in zich. Kon hij den Heiljah Jeist beter kennenlernen? Ja, met te den beden, de schrift lezen en met andere gläubige getauft zijn. En zijn we dat doen, we dat gaan. Wat wie hier niet de vrucht van den Heiljah Jeist? Wel, de tungen worden gereed. Dat evangelium, dat wordt even in jeder einer ihre Sprache gereed, dat redt ervan, dat wat ze heden weer, Gott wordt gepriesen en Gott wordt geloofd. En al deze sprachen waar Apostelgeschichte van redt. Sogar van Iran, wären de mensen. Dat wordt als wat gebruikt wordt als Ilam. Wat heeft de Heiljah Jeist hier nog voor vrucht brengt? De Heiljah Jeist maakt Petrus zijn broer. Die maakt hem op een van zijn bold. Hij had een courage, hij had courage, om hier voor duizenden mensen opstaan en reden. Dit weer krijgt de Peter wat nog maar 50 jaar terug had Jezus verleerd. Nu weer je veld met den Heiljah Jeist en hij wordt broer. Wat zegt hij? Hij zegt, was het eigenlijk beschuldigen dat deze hadden alle gedronken en weer bezoeken? Nou, zegt Petrus, dat is te tidig voor dat. Wat hier passiert is, wat jou prophezeien uit het Oude Testament, dat de Heiljah Jeist weer afkomen op mannen, vrouwen en kinderen. En dit heeft te doen met den Jezus, wat die omgebracht hebben. En der is gestorben en is über opgestaan. Zo broer wie das Peter. Manch deze Herd waren Menschen gewas zijn, die hadden nog maar 50 jaar terug geschreien voor Jezus in de kruisiging. En dan zegt Petrus, wat er alle toepassen deed met het Oude Testament. Hij zegt, König David, 1000 jaar terug, redel van deze Jezus, dat die wordt niet vervullen. Die wordt niet te ons komen, zo te zijn, maar die wordt opstaan, frisch en levendig. Dit is de Jezus, den wir hiervan vertalen in verschiedene sprachen. En waar ik nu van reden doe. En dan weer nog een vraag. Nu werden deze mensen überzeugt en zeggen, wat moet je dan doen? Nu kwam die vraag van den Heiljah Jeist. En ja, Petrus zei, doet buße, blijf van deze Jezus, draait om. En buße meint omdraaien. So, om een Christ worden, moet je 2 dingen doen. Die moet stilhouden en die omdraaien. Dat is 1 ding. Stilhouden en die omdraaien zijn 2 dingen. Ik wil zeggen, zijn 3 dingen. Die moet stilhouden, moet sie zelfs bekijken. Die moet aanbrengen, dat is het 2e ding. En die moet naar Jezus kijken, dat is geloven. Dat is de vrucht van den Heiljah Jeist. Wat we hier nog, die we geloven, wordt uitgegoten. Dan zegt Jezus, Petrus, nein, denk je moet je duipen laten. Om dat wijzen dat je niet een frischen weg gaat. So deze dingen die woed dat hebben. Wat we hier nog, de vrucht van Heiljah Jeist op 1 kapitel 2 zegt dat deze juichen wat ze hadden, zodat ze alle hadden. Jeder eine juist zijn geld, eten, tijd en zo weiter. Die weer nog een vrucht van den Heiljah Jeist, dat weer de gemeenschap, wat ze niet hadden met deze gläubigen. Dat zegt, ze kwamen onder de leer van de Apostel. Waarom? Weil ze hadden bloß het Oude Testament. Nu moesten ze naar de Apostel horchen, wer weer dus Jezus, wat had hij gezegd, wat had hij gedaan, die werden die 3 jaar met hem hoofd gewas. Later deden de Apostel een andere brief schrijven en juist uit het Nieuwe Testament. Nu is de vraag, is deze vrucht in mijn leven of in dien leven? Buße, geloven, gemeenschap met anderen, de woed het hoofd, geven. Geven komt van aan. Hij is de beste gever wat ik heb. Hij heeft ons alles gegeven. Wat deed de Heiljah Jeist, dat Jezus hier verherrlichen? Die wijzen naar Jezus. Wat deed de Apostel? Die wijzen naar Jezus. Die zeiden, de is hier was en die wordt waar komen. Wat deed de Heiljah Jeist?
die merkt veel van Jezus, like Tony Evans. Die wiesen Jezus, die dat ons denken halten über Jezus. Wat die kerk, die bruikt Jezus Christi, dat zegt, ik kom in het hoop. Die hat eine Gemeinschaft, die halten die Armen, die Wetfrühen, die Wesenkinder, und sie reden das wieder. Sie haben nicht was für sich selbst. Die waren an, das Bild wieder das Evangelium bei Rom und bei Mazedonien, alle wegen, was dann zu der Zeit der Welt genannt wird. Und was die Kirche nach, das Wunder, echt die Namen Jesus Christus. Und du haben nächstes Mal in der Apostelgeschichte mehr von reden, von den Krebel da, wo du geholt war. Dankeschön für Horchen. Und Gott Ihnen segnen, Bildtränen mit das gewöhnliche Radioprogramm hier auf 1250 KIKZ und vergeet nicht www.kikzkscm.com.